nicht, einen Ausdruck nicht finden kann, einen Charakter, dann bin ich sehr dafür, dass man ihm hilft mit also literarischen Bildern oder mit außermusikalischen Anregungen. Aber an sich ist es natürlich nicht richtig. Sie es bleibt Nothilfe. Ja, oh, unbedingt. Ja, das ist, ich finde, die jungen Studenten sollten in allen Künsten bewandert sein und sollten wahrscheinlich auch in den Musikschulen also Kurse in anderen Kunstgebieten nehmen und sich mit der Malerei, mit der Architektur, mit der Literatur, dem Tanz beschäftigen. Was Sie ja immer getan haben. Ja, das habe ich immer Von getan. Jugend an. Von Jugend an, ja. So auch eine Anregung von meinem Lehrer. Dass das deutsche Publikum Ihnen besonders gewogen ist. Ja, unbedingt, ja. Und es ist auch mit eins der besten Zuhörerschaften in der Welt. Auch wenn Sie sich... Ja, also da gibt es ja immer diese internationalen Missverständnisse. Über Debussy, da ist in Deutschland was ich glaube, ist ein Vorteil, dass sie Debussy nur von der Klangseite aus angehen. Und das ist viel mehr drin als Klang. Ja, so die Freiheit der Form, zum Beispiel in der Liszt-Sonate oder in der sogenannten Dante-Sonate. Also mehr die Musik als die Technik? Ja, die Technik ist in den großen Werken von Liszt, ist ja die Technik auch nur ein Ausdrucksmittel und nicht ein zur Schaustellen von Technik. Hat man Liszt eigentlich dann lange Zeit? Oh ja, aber man kann es den Leuten auch nicht übel nehmen, weil er auch sehr viele billige Musik geschrieben hat, leider. Gelegenheitswerke und solche Sachen. Aber die wirklich bedeutenden Werke, die er hinterlassen hatte, gehören zu großen. Ich meine, ich will nicht eingebildet sein, aber ich glaube es beinahe. Und da habe ich auch eine Zeit lang gehabt, wo die Versuchung, das Können zur Schau zu stellen, sehr wichtig wurde. Aber ich habe es bekämpft. Wie sieht es denn eigentlich bei Chopin aus? Glauben Sie, dass man ein Spezialist für Chopin sein muss, oder ist das gerade falsch? Nein, ganz im Gegenteil. Ich glaube, ohne Namen zu nennen, die sogenannten Chopin-Spezialisten gehen nicht bis in die Essenz von dieser Musik. Sie werden ein bisschen manieriert und etwas salonmäßig. Sie haben sich immer mit Chopin gern beschäftigt? Oh ja, das ist ein wunderbarer Komponist. Und nicht nur ein Klavier? Nein, nein, das ist eigentlich viel mehr. Ist er wirklich ein großer Komponist. Dass er nur für Klavier wirklich geschrieben hat, ist, weil die Musik so wirklich so intim aus seinem Herzen kam. Er war eins mit dem Instrument und hatte kein Bedürfnis für andere Ein Scherzo ist bei ihm aber nicht... Oh nein, sogar in einem dämonischen Sinn. Ja, aber ich habe noch nicht die Musik der extrem moderne, ich habe sie noch nicht öffentlich gespielt, aber ich habe es, ja. Sie haben es vor? Ich habe es vor, ja. Im nächsten Jahrzehnt?
hoffentlich. Glauben Sie, dass Sie... Sagen, ich hoffe es. Aber ich glaube, dass wenn man also, sagen wir mal, ein gemäßigtes Leben führt, dass man doch sehr lange spielen kann. Eigentlich bis zum Ende. Und ich glaube auch an eine Entwicklung, also eine Evolution bis ans